Vorbereitung auf den Landeanflug. Was auch immer für diese Übertragungen verantwortlich ist, das zeigt sich nicht auf den Sensoren. Dieser imperiale Außenposten wirkt genauso verlassen, wie er sein soll. Er ist so tot wie der Rest von Kijin. Hallo und herzlich willkommen hier bei Ikuma Games. Ich zeige euch heute die JKXR Dr. Beef Mod zu dem Spiel Jedi Academy 2 Jedi Outcast. Das ist eine, ja, im Prinzip das komplette Spiel Jedi Knight Jedi Outcast Standalone für die Pico 4 und für die Pico 3 Link. Das ist der Hammer. Also ihr habt das PC-Spiel komplett auf der Pico 4. Ihr müsst das Spiel besitzen, also die Steam-Version oder die GOG-Version oder, weiß nicht, wenn ihr das Ding auf CD noch rumliegen habt, dann müsst ihr ein paar Dateien rüberfrachten auf eure Pico. Ich zeige euch am Ende dieses Videos die Installation des Ganzen und zocke jetzt einfach ein bisschen bei euch und zeige euch so ein paar Spielelemente. Ich habe schon über eine Stunde aufgenommen, aber meine Pico hatte dann wohl doch keine Lust, das Gameplay zu speichern. Also seht ihr nicht den Anfang des Spiels, sondern ein bisschen mittendrin. Ich bin jetzt so in der Mitte von Level 2. Ist vielleicht gar nicht so schlecht, dann kann ich euch alle möglichen Elemente so zeigen. Ihr habt Full Motion Control, also ihr habt eure Hand hier und könnt damit interagieren. Ihr habt hier das Interface und eure Waffe habt ihr hier. Und insbesondere macht das richtig Laune mit dem V-Rifle Gunstock, denn ihr könnt richtig cool hier spielen und hier zielen und so weiter. Das funktioniert richtig gut. Und eins der geilen Features, zack, am Auge und ihr habt hier das Visier. Also Dr. Beef hat hier mal wieder eine richtig geile Glanzleistung hingelegt. Ein altes Spiel auf dem PC Standalone, ne? Bedenkt das. Ihr könnt es auf eurer Pico sonst wo spielen. Ich habe kein Kabel hier um mich rum. Das ist wirklich der Hammer. Ja, ihr könnt hier mit dem Trigger, mit dem Grip-Button könnt ihr eure Waffen wechseln. Oder der Blaster. Ne, auch alles hier funktionabel mit dem Gunstock, richtig cool. Und hier ein paar Granaten. Die kann man auch richtig gut werfen, das funktioniert echt gut. Upp. So. Zum Laserschwert kommt man noch im Spiel. Ich habe jetzt noch keins. Es gibt auch Force Power und so weiter, wer das Spiel noch nicht kennt. Richtig gutes Spiel aus dem Universum von Star Wars. Soweit ich weiß, nicht mehr Kanon. Also zu der Story von Star Wars und so weiter, aber es interessiert mich sowieso nicht. Die Filme sind jetzt sowieso nicht mehr so gut. Naja. Aber auf jeden Fall ein zeitloser Klassiker, meiner Meinung nach. Die Grafik ist natürlich ein bisschen grob, aber auf jeden Fall deutlich. Ja, ich glaube, enhanced ist es doch ein bisschen. Ein paar neue Texturen und so. Man konnte auch ein paar Mods sich aussuchen und das hat ganz gut funktioniert. Ich zeige euch nochmal das Menü. Hier habt ihr euer Datapad. Ihr habt hier ein normales Menü, da könnt ihr auch speichern. Sieht übrigens richtig gut aus hier vor euch. Hochauflösend. Ich speichere mal ab. So, hier Controls. Könnt ihr alle möglichen Sachen ändern. Direction Mode, HDMI, HMD oder Offhand Controller. Dann Smooth Turn oder Snap Turn. Left-Handed Mode und so weiter und so fort. Alles mögliche dabei. Gesture Trigger. Das ist, wenn ihr mit der linken Hand etwas berühren wollt, aktivieren, dann könnt ihr das machen. Gesture. Warte mal. Toggle String Use Action by Gesture not active in Third Person. Ja, Third Person kann man irgendwie auch einstellen. Ich habe nur noch nicht gesehen. Ah, guck mal hier, Manual. Auto. Aha. Achso, wenn man das Lichtschwert benutzt, dann wird das, geht es in Third Person. Manual. Naja, müssen wir mal gucken. Bis wir das mal haben. Force Power kann man einstellen. Ein paar Comfort-Optionen. Immersive Cinematics, das ist mittendrin. Oder es wird 2D. Und hier gibt es sogar ein paar Tutorial-Sachen. Das finde ich ganz cool gemacht. Zum Beispiel Select Weapons, Force Items. Dann kommt hier ein kleines Video. Habe ich euch gezeigt, wenn ihr den Grip-Button nutzt, dann könnt ihr eure Sachen auswählen. Ah ja, genau. Warte. Grip-Button hier einmal nach rechts, dann habt ihr eure Bagda-Kanister und so. Also alles ganz cool. Genau, eine Stunde habe ich schon aufgenommen. Jetzt muss ich so weitermachen. Aber vielleicht seht ihr dann, was hier abgeht. So, nochmal doppelt gucken, ob hier alles funktioniert. Ich aufnehme, jupp. So, ihr könnt euch auch ducken.
Und dann gucken wir mal, wie das Ganze hier weitergeht. Ein sehr puzzle-lastiges Spiel, also wirklich ein richtig guter... Okay. Ein richtig guter Story-Shooter. Was war das? Genau, hier. Ups. Oh. Okay, das war ein bisschen hetzig. Oh, wo kommst du denn her? Okay, die machen gut Schaden. Ich muss hier... Ah, ich habe keine... Doch. Genau. Wagda-Kanister. So, jetzt müssen wir Hier ist nicht. den zerstören. Keine Zugangskarte, okay. Aber hier kann ich... Hier liegen irgendwelche Gefangenen oder so. Sehr gut. Abkürzung freigeschaltet. Ups. Na komm. Hier und da ein wenig janky, aber eigentlich insgesamt total gut spielbar. Was war das? Sperrt ihn ein. Wer sind die denn alle? Hey. Bin ich das? Sieht aus wie ich. Also Kalkatan. Oh. Ist hier noch irgendwas? Hallo. Ich glaube, die sind hier einfach verreckt. Ah, guck mal. Ups, wo ist meine Waffe? Gut, das habe ich freigeschaltet. Jetzt kann ich hier weitergehen. Mhm. Ah ja. Oh. Ist hier noch irgendwo einer? Jump'n'Run-Passagen sind durchaus schwierig. Ja, okay. Ein paar Sachen eingesammelt, aber ich glaube, das hilft uns nicht wirklich weiter. Ich muss dahin, das aktivieren und dann öffnet sich das bestimmt. Das sieht man nämlich, irgendwas wird hier passieren. Kann ich mit denen was machen? Nope. Von hier bin ich gekommen.
Hier geht's auch noch nicht rein. Hier wäre es cool eigentlich, weil ich brauche ein Schild. So, beim Gefängnis war ich. Vielleicht hier dran vorbei. Nee, habe ich die... Nee, ich brauche eine Zugangskarte. Der hat die Zugangskarte. Drecksack. Habe ich gar nicht gesehen. Na? Ja, keine Ahnung, was das macht. Ich bin ein bisschen paranoid. Ich muss immer gucken, ob mein Gameplay noch läuft. Tada. Ups. Ja, genau. Es gibt hier noch so G-Modes. Die kann man hier mit der X-Taste ändern, damit man nicht so schnell läuft. Das ist durchaus hilfreich. Keine Ahnung, was das macht. Ich glaube, hiermit konnte ich die Waffen deaktivieren. Naja, egal. Die Da ist er! Aus dem Weg! Vorsicht, Minen! was... Dr. Beef hat hier ein paar Änderungen am Spiel vorgenommen, damit das Spiel ein bisschen immersiver ist. Vor allen Dingen mit dem Lichtschwert macht man wohl deutlich mehr Schaden. Das kann man aber auch ausstellen, ne? Wenn man lieber das klassische Erlebnis hat. Vor allem, wenn man so ein Jedi Outcast Hardliner ist und genau weiß, wie das Spiel funktioniert, wie viel Schaden man macht und so weiter, kann das natürlich störend sein. Hier kann jetzt das hier helfen. Zack. Weg sind die Bösen. Upp. Ah ja, guck mal. Jetzt sind wir hier. Ja, aber wo will ich hin? Genau, jetzt habe ich hier irgendwas gemacht. Zum 3. Mal. Mal gucken, was jetzt hier anders ist. Ah ja, guck. Oh, noch mehr. Und jetzt? Ist immer noch nicht offen. Ich war mir ziemlich sicher, dass es da reingeht. Naja. Geheime Sektion des Außenpostens untersuchen, Truppen der Hinterbliebenen angreifen und die Jen und die Ravens treffen. Das ist immer noch meine Mission. Hat sich in Level 2 noch nicht geändert. Also es ist viel Suchen in dem Spiel, das ist auf jeden Fall. Oh. Hallo? Republikanischer
Hier bin ich gekommen, ne? Ja. Wie komme ich zu denen hin? Hier ist zu. Vielleicht muss ich doch einfach hier wieder raus. Ist hier irgendwas aufgegangen? Nichts Neues. Vielleicht ist hier irgendwas Neues. Der war doch eben noch zu, ne? Ne, das war das Gefängnis, stimmt. Da war ich ja schon. Aber trotzdem, irgendwie muss es hier doch weitergehen. Ist zu. Na komm. Sag mir, wo ich hin muss. Hier rein, da rein. Irgendein Terminal vergessen? Ja, zum dritten Mal bin ich jetzt hier. Habe ich irgendwas vergessen? Okay, also ich dachte, das wäre noch zu, weil es so rötlich ist. Gut, es wabert nicht. Okay, merken. Es muss wabern, damit es als abgeschlossen gilt. Oh shit. Fuck. Okay.
Mann, das ist so cool, ihr glaubt's nicht. Also dieses Geschütz habe ich gerade mit dem Kopf gesteuert. Oh. Oh, oh. Oh, shit. Oh, shit. Oh Gott, es bewegt sich. Nein? Doch, es bewegt sich, ne? Oh, oh. Oh, shit. Okay. Oh, Mann. Da passiert auf jeden Fall eine ganze Menge in dem Spiel. Zugangskarte haben wir noch nicht, okay. Die holen wir uns doch. Was ist hier? Ups. Okay. Oh. Kai-Katan ist tot. Scheiße. Da ist Gift drin, ne? Fuck. Oh, wo hat er gespeichert? Merkt euch. Regelmäßig speichern. Oh, scheiße. Das ist sehr weit zurückliegend. Oh, Mann. Oh, Mann. Das hier ist noch nicht frei, ne? Okay. Okay. Wie lange nehmen wir auf? 25 Minuten. Okay. Ich würde sagen, ich spiele so für mich ein bisschen weiter. Und skippe zu dem Punkt, wo ja, man das erste Mal ein Lichtschwert hat. Beziehungsweise informiere ich mich erstmal darüber, wie lange das dauert. Denn ich möchte euch die Mod schon zeigen. Vielleicht reiche ich sonst ein extra Video nach, wo man noch ein paar Lichtschwertkämpfe sehen kann. Oder wir probieren eine Mod aus. Mal gucken. Auf jeden Fall, bis gleich. So Leute, ja, ich habe jetzt mal nachgeguckt, wie lange das dauert, bis man ein Lichtschwert hat. Und das dauert wohl noch eine ganze Weile. Und ja, ich würde das auf jeden Fall normal spielen. Aber ich möchte euch natürlich die Mod im vollen Umfang zeigen. Darum habe ich ein bisschen gecheatet. Was habe ich hier noch? Würgegriff. Ich habe auf jeden Fall alle Fähigkeiten, alle Waffen, damit wir uns die mal ein bisschen anschauen können. Die Sniper habe ich richtig geliebt bei dem Spiel. Und ja, ihr habt auf jeden Fall ein bisschen Force. Was haben wir hier denn? Griff. Schub. Geschwindigkeit. Boah, ist auf jeden Fall ein komischer Effekt. Und ja, auf jeden Fall das Lichtschwert. Wir können hier auch in die Third-Person-Sicht umschalten. Aber das macht längst nicht so viel Spaß. Und ja, soweit ich weiß, könnt ihr auch einfach so kämpfen. Und hier wieder der V-Rifle Gunstock. Mit dem könnt ihr einfach wechseln und dann ein Lichtschwert. Und die Dinger sind echt so leicht, dass das echt super funktioniert. So. Ups. Ja, ich sollte eine andere Magie wählen. Heilung habe ich auch. Okay. Blitz. Oh, ja, genau. Was war das?
Zeitlupe. Das ist schon gemein, oder? Ja. Das muss man noch ein bisschen üben. Es gibt keinen Kampf. Wo seid ihr? Natürlich springt man auch viel höher als Jedi. Deswegen können wir solche Sachen wie hier eigentlich cheaten. Nun geht denn. Waffen funktionieren manchmal doch besser, ne? Was haben wir hier für eine Waffe? Okay, Minen. Ist das ein Raketenwerfer? Ne, sowas wie eine Shotgun. Ja, auf jeden Fall macht das Laune. Ich guck mal hier. Ich zeige euch mal die Sheets. Kann man in der Mod extra aktivieren. Empfehle ich euch nur, wenn ihr es showcasen wollt oder es halt noch schon 1000-mal durchgespielt habt. Aber jetzt spawnen wir mal einfach hier so ein Jedi oder so. Was haben wir denn hier? Jedi. Gibt es hier auch Imperial? Was sind denn Sith hier? Reborn. Ich glaube, das sind Bosse. Sind auf der dunklen Seite. Sind auf der dunklen Seite. Okay. Den habe ich gekillt. Deine Anstrengung ist vergeblich. Oh! Hat er mir den Kopf abgetrennt. Alter Schwede. Ha, krass, okay, okay, jetzt habe ich die ganzen Cheats nicht mehr. Schade. Ja, ihr habt es gesehen. Das sollte vielleicht als Einblick reichen. Ein kleiner Tipp noch. Ihr könnt schnell speichern und schnell laden. Das habe ich mir gerade eben noch in den Tutorials reingezogen. Indem ihr X drückt und dann an euren Kopf haltet. Oder? Wie war das? Warte mal. Irgendwie so. Warte mal, ich gucke nochmal nach. Das klappt gerade bei mir nicht. Hier bei den Controls könnt ihr das nachschauen. JKXR. To use a quick save feature, put your offhand behind your head and press X. Okay. War das vielleicht nicht weit genug hinten? Doch, das ist meine Offhand und das ist X. Warte mal, habe ich was... Okay, das scheint bei mir nicht zu funktionieren. Nee. Put your offhand behind your head and press Y. Put your offhand behind your head and press X. Habe ich doch gemacht. Ist das nicht aktiv oder so? Klappt bei mir gerade nicht. Doch. Okay, jetzt klappt's. Keine Ahnung, was das
war. Also dann ruckelt es einmal kurz. Laden seht ihr natürlich. Lohnt sich das auszuprobieren, weil ich bin relativ weit gekommen und dann, ja, bin ich gestorben und habe gesehen, ups, bin tot. Also, jetzt geht's wieder nicht. Okay, man muss, glaube ich, schnell sein. Einfach zack, zack und dann funktioniert das. So, wie versprochen zeige ich euch jetzt im Anschluss, wie die Mod installiert wird und was ihr mit dem JKXR Companion machen könnt. Zum Beispiel ja diese Cheats hier aktivieren. Könnt ihr dann mit diesem Tool. Und eben auch ein paar Enhancements, sowas wie... Okay, man kann Lichtschwert nur, also Third Person nur mit Lichtschwert machen. Wollte ich jetzt zeigen, dass mein Kai Katan hier einen anderen Skin hat oder sowas, ne? Das könnt ihr dann in der Companion App, so wie einige kreierte Level von der Community. Wenn euch Content fehlt für JKXR, ihr habt das Spiel durchgespielt, aber findet das Gameplay klasse und wollt weiterspielen, dann gibt es da noch ein bisschen mehr Content. Das ist eigentlich ganz cool. Also dann, wir sehen uns gleich in der Installation. Bis denn. Okay Leute, ich zeige euch jetzt, wie ihr JKXR, also die Jedi Knight Mod von Dr. Beef installiert. Und das meiste können wir tatsächlich aus der Brille heraus machen. Wichtig ist, dass ihr die App SideQuest habt. Dafür habe ich schon mal ein Video gemacht. Hier oben am Bildschirmrand werde ich das für euch verlinken. Da zeige ich euch, wie ihr SideQuest benutzt. Und dann müssen wir eigentlich nur noch ein paar Sachen vom PC, also von den Original-Content von Jedi Knight rüberziehen, aber das zeige ich euch Schritt für Schritt. Als allererstes gehen wir in die Brille rein. Wenn ihr SideQuest habt, geht ihr in eure Bibliothek und startet die App. Hier SideQuest, das ist in grün, es gibt jetzt nicht so ein schönes Logo leider, aber die App ist hier zu finden. Hier irgendwo, bei mir war es ganz unten, hier ist es Jedi Knight 2 Jedi Outcast JKXR für die Pico 4 oder generell für Pico-Headsets. Das öffnen wir und dann können wir hier oben Download App in Klammern Sideload klicken und dann wird das Ganze auch schon installiert. Dann kriegen wir hier so eine Meldung, das lassen wir installieren und dann kommt da noch ein zweiter Teil, den müssen wir auch installieren. So. Damit habt ihr das quasi schon auf eurer Pico. Dann gehen wir zurück zur Bibliothek und dann hier ganz unten auf Unbekannt. Und hier haben wir dann die JKXR Companion App und JKXR hier unten. Ja? Ihr müsst jetzt einmal JKXR starten, dann wird bei euch erstmal nichts passieren. Bei mir ist es schon aktiviert, deswegen würde das jetzt ganz normal starten. Ihr startet JKXR, ihr kriegt dann einen schwarzen Bildschirm, lasst den irgendwie ein paar Sekunden laufen und dann könnt ihr eigentlich wieder die App verlassen, indem ihr hier eure Pico-Taste drückt und dann App verlassen drückt. Dann müssen wir als nächstes die Dateien von dem Originalspiel bei Steam oder von GOG oder wie auch immer müsst ihr dann rüberziehen. Um an die nötigen Dateien zu kommen, müsst ihr erstmal den Ordner finden, wo ihr das Spiel installiert habt. Bei Steam ist es immer relativ einfach. Da sucht ihr euer Spiel, zum Beispiel Jedi Knight 2 Jedi Outcast und klickt hier rechts, also Rechtsklick, lokale Dateien durchsuchen und dann öffnet sich direkt der Ordner. Hier gehen wir auf Game Data und auf Base und hier haben wir die Asset-Pakete 0, 1, 2 und 5. Diese 4 Dateien brauchen wir nur und die speichern wir mit Steuerung C und schließen die Pico 4 dann einfach direkt an den PC an und öffnen den Ordner. Den habe ich dann hier und hier befindet sich der Ordner. Also wie gesagt, ihr müsst das Spiel einmal gestartet haben, dann wird es erstmal nicht starten, schwarzer Bildschirm, aber dann werden die Ordner, die man dafür braucht, erstellt. Das ist dieser hier, der JKXR-Ordner. Da gehen wir hier auf Jedi Knight 2, Jedi Knight 3, wie gesagt, gibt es noch nicht public. Wenn ihr das Spiel schon habt, könnt ihr es natürlich schon mal vorbereiten oder wie auch immer. Da gehen wir auf GK2 und dann bei Base. Ich habe jetzt schon einiges hier an Zeug drin.
Da kopieren wir die Asset-Pakete 0, 1, 2 und 5, wie gesagt, rein. Also einmal nochmal Steuerung V und dann sind die hier drinne. Wenn ihr Saves habt von vorher, vielleicht funktionieren die, wenn ihr die hier reinpackt. Also vielleicht könnt ihr direkt da weitermachen, wo ihr am PC aufgehört habt oder wie auch immer. Hier sind auch noch ein paar Mod-Pakete drin, aber das habe ich euch ja vorhin gezeigt. Wichtig sind die Dateien Assets 0, 1, 2 und 5. Die müssen drauf und dann ja, können wir auch schon weitermachen. Wenn ihr jetzt JKXR startet und die Dateien drin habt, dann startet das Spiel ganz normal. Und dann seid ihr hier auch schon drin. Und dann könnt ihr eigentlich schon direkt loslegen. Was ich euch noch zeigen möchte, ist die Companion-App. Die starten wir oben auch einfach unter hier, ne, im unbekannten Bereich. Das ist ganz wichtig. Nicht, dass ihr ewig lang sucht. So, mit dieser Companion-App könnt ihr verschiedene Dinge erstmal machen. Es gibt zwei Bereiche unten. Links Download Mods und Download Add-ons. Add-ons sind auch Mods, die aber sozusagen das Spielgefühl des Originalspiels erweitern. Wie zum Beispiel hier ein neuer Skin für Kyle Katarn oder verschiedene Blades, hier neuer Sound oder verbesserte Stormtrooper. Das soll alles ganz cool sein. Hier könnt ihr noch Select Game to Start klicken. Das ist für die Zukunft wichtig, weil ihr auch Jedi Knight Academy, also den dritten Teil, mit dieser JKXR Companion App starten könnt. Also JKXR wird nicht eine neue App für Teil 3 sozusagen machen, sondern ihr werdet dann hier einfach die jeweiligen Spiele auswählen, die ihr vorher spielen wollt. Hier habe ich zum Beispiel schon Jedi Knight, Jedi Outcast drin und Jedi Knight Academy, kommt mir den Namen ein bisschen durcheinander, wird noch nachgereicht. Also die entwickeln da gerade noch dran rum. Leute, die den Patreon von Dr. Beef unterstützen, die können das jetzt schon ausprobieren, aber ist auf jeden Fall noch im frühen Status. So, hier bei Download Mods zum Beispiel haben wir ja solche extra Levels, die die Community erstellt haben. Hier sind einige, die man machen kann. So ein bisschen extra Content ist natürlich ganz cool. Und hier würden wir dann unten rechts auf Download drücken müssen und dann installiert sich das einfach von alleine. Und wie gesagt, bei Download Add-ons hier haben wir coole neue Skins. Das wird sich bestimmt auch noch erweitern, die Liste. Das sind Sachen, die es wahrscheinlich vorher schon gab an Mods und Add-ons, die wir jetzt einfach zusätzlich für unsere VR-Version nutzen können. So, und dann klicken wir hier auf Launch. Hier sind noch ein paar Infos. Hier könnt ihr auf Rescan immer gucken, ob neue Sachen da sind oder wenn ihr diese Spiele hinzugefügt habt. Und dann klicken wir auf Launch und sind dann schon wieder im Game. Ah, eine Sache habe ich vergessen. So, zurück. Ihr könnt, wenn ihr Jedi Knight Jedi Outcast noch nicht besitzt, könnt ihr hier in der Companion App eine Demo runterladen. Um das Ganze einfach mal auszuprobieren. Wenn ihr das Spiel noch nicht besitzt oder noch nicht kaufen wollt oder euch noch nicht unsicher seid, wie gut performt das, haben wir unter Download Mods, haben wir hier die Jedi Knight Demo. Die könnt ihr einfach downloaden und dann habt ihr hier die Demo. Ich bin mir jetzt noch nicht sicher, ich habe noch gar keine Mod runtergeladen. Wenn ihr jetzt hier eine Mod ladet, kann es natürlich sein, dass ihr die hier extra starten müsst. Bin ich mir nicht sicher, müsst ihr ausprobieren. Guck mal, wie cool diese Waffen hier aussehen. Naja, auf jeden Fall installiert ihr so das Spiel und startet das Ganze und dann funktioniert es auch so ganz gut. So Leute, und das war die Jedi Knight 2 Jedi Outcast VR-Version von Dr. Beef, die JKXR Mod, wie auch immer, läuft Standalone auf der Pico 4, finde ich ein absoluter Wahnsinn, sieht super gut aus, für so ein altes Spiel natürlich, aber eben in VR und das Ganze funktioniert echt super. Wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich darüber freuen, wenn ihr ein Like da lasst, meinen Kanal abonniert und ja, schreibt mir doch mal in die Kommentare, was ihr von dem Spiel haltet. Habt ihr es damals schon gespielt oder werdet ihr auf jeden Fall jetzt das erste Mal diese Version so nutzen? Ich habe den Key bei einem Key-Reseller gefunden für 2 Euro. Bei Steam und GOG kostet das glaube ich 9.
Euro. Auf jeden Fall nicht unbedingt teuer und das Spiel bietet auf jeden Fall ordentlich viel Content. Meiner Meinung nach eine super exzellente Leistung wieder mal vom Dr. Beef Team. Und ja, ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut rein. Ciao.